Hallo und willkommen hier auf meinem Kanal. Heute das erste Let's Code und ich stelle auch euch mal das erste Projekt vor, das mich wahrscheinlich ein paar Jahre begleiten wird. Es ist eine Idee, die ich schon länger habe. Ich habe auch schon ein bisschen damit herumgespielt, ein paar Prototypen programmiert, direkt in Java. Ich will das Ganze jetzt aber lieber in Unity umsetzen, weil es eben doch ein paar Vorteile hat. Und ja, worum geht's? Es geht um ein prozedural generiertes Rollenspiel. Im Look der alten Super Nintendo-Spiele, also 2D-Teildesign, Pixel-Look. Und zwar soll das ganze Spiel komplett generiert werden. Das heißt, jedes Spiel kann anders aussehen. Es gibt verschiedene Welten, es gibt verschiedene Städte, verschiedene Figuren, die dort vorherrschen. Auch die Story soll generiert werden, ebenso wie die Quests. Also man soll im Grunde wir erstellen eine komplett neue Welt, die nur der Computer generiert, in der wir dann spielen und in der ich selber gar nicht weiß, was ich erleben werde. So, hier habe ich schon mal Unity aufgemacht und es gibt seit einiger Zeit in Unity die Möglichkeit, sogenannte Tilemaps zu nutzen. Hier sehen wir schön schon mal im Hintergrund die einzelnen Teils, wie sie aussehen könnten. Und dazu könnte ich mir jetzt natürlich ein paar Teils einladen. Dazu würde ich jetzt erstmal einen neuen Ordner erstellen, den ich Teils nenne. Und da rein könnte ich mir jetzt ein Tileset ziehen, das ich schon ein bisschen vorbereitet habe. Das ungefähr so aussieht. Wir schauen mal kurz. Es sollte eigentlich gleich zu sehen sein. Auch wenn wir jetzt nur einen schwarzen Bildschirm haben. So, das sind einfach nur drei verschiedene Teils zu sehen. Wir haben hier einmal grün für Wiese, einmal was Blaues für Wasser und so ein bisschen Sand. Und jetzt könnte ich rein theoretisch, wenn ich wollte, eben meine Tilemap benutzen und hier die verschiedenen Teils hineinbauen. Ein Problem bei Unity ist aber, auch wenn ich hier rein theoretisch in alle Richtungen ewig weiterbauen kann, irgendwann macht der Rechner schlapp. Das heißt, ich kann keine riesige Welt erstellen, die einfach nach und nach geladen wird. Also ich möchte bei diesem Spiel eine Karte haben, die nicht nachgeladen wird durch Ladebalken oder durch das Wechseln auf andere Bildschirme. Ich möchte eine frei begehbare Welt haben, die eben im Tile-Look, im Pixel-Look ist. Und dazu ist dieses eigentlich sehr sinnvolle Grid- und Tilemap-System, das Unity inzwischen schon mitliefert, nicht ganz die optimale Lösung. Das heißt, wir werden das Ganze ein bisschen selber bauen müssen. Und dazu werde ich jetzt gleich mal die ersten Schritte beginnen und dann melde ich mich gleich wieder zurück. So, ich habe jetzt ein bisschen herumprobiert, ein bisschen was getestet, mir ein bisschen was überlegt. Und dadurch, dass es eben eine sehr große Welt wird, die ein Ausmaß ich jetzt selber noch gar nicht bestimmt habe, werde ich das Ganze eben in kleinere Teile runterbrechen müssen, in sogenannte Chunks. Das kennt man zum Beispiel vielleicht aus Spielen wie Minecraft, in dem eben die Spielwelt auch in kleinere Gebiete unterteilt ist. Das sieht man dann sehr oft bei Minecraft, wenn es eben geladen wird nach und nach. Und in meiner Welt werde ich jetzt erstmal testweise das Ganze mit Chunks in einer Größe von 16 mal 16 Teils, also insgesamt 256 Teils pro Chunk, einbauen. Und dazu habe ich mir ein leeres Game Object erstellt, ein Small Chunk Object, und dazu ein kleines Skript geschrieben, das relativ einfach aufgebaut ist noch. Ich habe die Größe des Chunks definiert mit eben 16, also Kantenlänge. Und hier wird jetzt ganz einfach mit ein bisschen Code Tiles generiert und platziert an richtigen Stellen. Dazu habe ich auch noch testweise 3 Tiles als Objekte erstellt. Die kann ich mal hier reinziehen. Das ist einfach hier die Grastextur, die Sandtextur und hier noch die Wassertextur. Und mit denen generiert jetzt mein Testskript einen Chunk in der Größe von 16 mal 16 Teils. Das heißt, wenn ich das Ganze jetzt mal starte und auf Play drücke, warten wir ganz kurz und schauen uns das in dieser Ansicht an und sehen, das Skript
hat tatsächlich 16 mal 16 gleich 256 Tiles erstellt und dabei ein ganz grobes Muster genommen, das ich vordefiniert habe, also außenrum Wasser und innen drin die Sand- und die Grastextur immer abwechselnd. Und die einzelnen Tiles wurden hier eben als Childs meines Small Chunk Objects erstellt. Und wenn ich hier jetzt rumklicke, sehen wir, das sind ganz viele verschiedene Texturen, die eben einfach so in die Spielwelt generiert wurden. Ich habe die einfach jetzt mal nach der Position benannt und ansonsten, ja, so können wir einen Anfang machen mit dem Spiel. Das heißt, der nächste Schritt, den ich jetzt vorhabe, ist, dass ich auch 2 oder eben mehrere Chunks nebeneinander generieren kann. Und das werde ich jetzt gleich mal testen und dann, wenn ich ja Ergebnisse habe, komme ich zurück und zeige es euch. So, da bin ich wieder. Ich habe ein bisschen herumgespielt. Es ging eigentlich ganz einfach. Ich habe einfach mal zum Test einen Chunk Generator programmiert. Das ist ein einfaches Objekt mit einem ebenso einfachen Skript, das eigentlich nicht viel macht. Ich habe hier einfach nur die Breite der Small Chunks hinterlegt, damit eben der Generator weiß, an welchen Positionen er einen Small Chunk generiert, also wie viel Abstand dazwischen sein muss. Und der generiert mir jetzt einfach 2 mal 2 Small Chunks. Und wenn wir das jetzt mal testen und auf Play drücken, warten wir kurz und schauen uns das hier an und sehen, ja, wir haben 4 Chunks erhalten und die wurden einfach nach dem bekannten Muster generiert. Das heißt, der nächste Schritt, den ich jetzt angehen möchte, ist, dass ich eine Spielfigur, eine rudimentäre ins Spiel einbaue, dass wir eben auch hier in der Game-Ansicht uns bewegen können und nicht nur hier in der eigentlichen Ansicht von Unity das Ganze uns ansehen können. Das heißt, ich kümmere mich kurz drum und ich bin gleich wieder da und zeige euch, wie es weitergeht. So, da wäre ich auch schon wieder. Ich habe einfach nur ganz einen wirklich rudimentären Spieler eingebaut, nämlich ein rotes Quadrat. Ich habe dann noch die Kamera als Child des Players deklariert. Das heißt, die Kamera folgt jetzt automatisch immer der Position des Spielers. Und da wir ja in dem Spiel es so machen wollen, dass der Spieler immer in der Mitte des Spielfelds, sage ich schon, der Kamera zu sehen ist, ist das eine ganz gute Methode, das zu handeln. Und dann habe ich auf den Player noch ein ganz einfaches Skript gelegt, das einfach nur, hier wird die Geschwindigkeit festgelegt, momentan bei 8, das ist einfach nur zum Testen. Und dann wird der Input über WASD oder über die Pfeiltasten ausgelesen, die aktuelle Position des Spielers genommen und manipuliert. Und wenn wir uns das Ganze jetzt im Spiel anschauen und kurz warten, sehen wir, dass ich dieses rote Quadrat jetzt immer in der Mitte des Spielfelds habe, was also unseren Spieler darstellt, und ich kann über unsere generierte Tilemap laufen. Momentan gibt es natürlich noch nicht viel zu sehen, wir kommen auch irgendwann an den Rand. Es gibt keine Kollisionen dergleichen, aber wir haben eine sehr, sehr, sehr rudimentäre Version des Spiels hiermit. Der nächste Schritt wird wieder ein bisschen komplexer, das heißt, ich möchte, dass die Chunks, die ich hier jetzt manuell mehr oder weniger generiert habe, also feste Positionen, 2x2 Stück, dass die abhängig von der Position des Spielers generiert und auch geladen werden. Das heißt, ich möchte niemals an den Rand des Spielfelds kommen. Zeitgleich sollte aber auch auf der anderen Seite Chunks wieder entfernt werden, falls ich diese nicht mehr brauche. Klingt ein bisschen kompliziert, ist auch ein bisschen kompliziert. Er ist eigentlich vielleicht sogar schon der bisher komplizierteste Teil in diesem Spiel. Ich werde es ein bisschen ausprobieren, programmieren. Ich melde mich dann gleich wieder, sobald ich eine Lösung dafür gefunden habe. So, ich melde mich mal zurück mit dem ersten Fortschritt. Ich habe den Chunk Generator ein bisschen umgeschrieben. Das heißt, ich habe eine Funktion eingebaut, die die aktuelle Position des Spielers prüft und mir berechnet, welcher Small Chunk der ist, in dem der Spieler gerade ist. Und dann habe ich die Funktion zum Generieren der Chunks ausgelagert in eine Create Chunk Function, und die testet erstmal, ob der Chunk, der generiert werden soll, ob der nicht vielleicht schon vorhanden ist, nämlich als Child des Chunk Generators. Wenn dem so ist, dann wird der neue Chunk nicht erstellt. Wenn der nicht als Child vorhanden ist, dann erstellt er den neuen Chunk an der entsprechenden Stelle.
Das heißt, wenn wir uns das Ganze jetzt in-game anschauen, sehen wir, dass gleich am Anfang der Chunk mit den Koordinaten 0, 0 erstellt wird. Wenn ich jetzt hier nach links laufe, wird hier der nächste Chunk erstellt. Und ich kann hier runterlaufen, hier rüber. Und sobald meine Spielfigur in dem entsprechenden Chunk ist, wird der vom Spiel automatisch erstellt und geladen. Der einzige Unterschied, also das einzige Problem, das wir jetzt noch haben, ist erstens, der Chunk wird erst erstellt, sobald wir dort drin sind. Das heißt, wir müssen noch eine Funktion schreiben, dass auch Chunks erstellt werden, die nicht direkt die sind, in denen wir gerade sind. Und damit das hier links in dieser Liste nicht ewig größer wird und wir nach und nach den ganzen Speicher des Spiels, des Rechners vollmüllen, müssen wir auch die Chunks wieder entfernen, bei denen wir relativ weit entfernt sind. Jo. Das wäre jetzt der nächste Schritt. Ich schaue, wie sich das am besten machen lässt und dann melde ich mich gleich nochmal zurück. So, da bin ich wieder zurück. Und wie gerade eben gesagt, ging es jetzt darum, dafür zu sorgen, dass die Small Chunks generiert werden, abhängig von der Position des Spielers, aber zugleich auch gelöscht werden, wenn wir diese nicht mehr brauchen, um eben Speicherplatz zu sparen und eben nicht das ganze System in die Knie zu zwingen. Das Ganze funktioniert jetzt auch ganz gut. Ich habe das mal getestet. Ich habe dafür ein bisschen am Chunk Generator Skript gearbeitet. Ich habe es auch so optimiert, dass neue Chunks wirklich nur dann generiert werden, wenn der Spieler den aktuellen Chunk verlässt. Ebenso werden dann eben auch Chunks gelöscht, die wir nicht mehr brauchen. Wir können uns das Ganze mal anschauen. Ich drücke jetzt einfach mal auf Play wieder. Und wir sehen, dass wir hier in unserem Spiel sind. Und hier derzeit ist der Spieler in diesem Chunk und es werden noch die 8 außen herum geladen. Das heißt, wir sehen hier die verschiedenen Chunks, die generiert wurden. Und wenn ich jetzt nach links laufe, sehen wir, dass sich die Anzahl der Chunks nicht verändert, aber die Chunks selber verändern sich. Man sieht es an den Koordinaten. Und wenn ich das Ganze hier nochmal in dieser Ansicht anschaue, sehen wir, dass sich das Ganze bewegt hat. Das heißt, wir haben jetzt ein funktionierendes System, um eine eigentlich endlose Karte aus 2D-Tiles zu haben, die abhängig von der Position des Spielers geladen wird und gleichzeitig dafür sorgt, dass Gebiete wieder entfernt werden, die wir gerade nicht brauchen. Damit haben wir jetzt eine super Grundlage geschaffen für das ganze Spiel und ich denke, dass ich dann hier erstmal einen Cut mache bis zur nächsten Episode. Danke fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, gerne Daumen hoch, ein Abo dalassen. Ich freue mich bei jedem Kommentar und werde auch jeden Kommentar soweit möglich beantworten und darauf eingehen. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Daniel.